Ja, diese 5 Bolzen sind dafür da, um hier in dem Loch quasi gegenzuwirken. Und dann können wir auch schon die Gewindestange reinschieben. Ich schiebe die jetzt von hinten rein. Das fällt mir ein bisschen einfacher, dadurch, dass ich da ja hinten einen anderen Aufsatz benutzt habe. Und ich würde gerne mit euch jetzt einmal das Ganze anders lösen, als ich das vorhin gemacht habe. Denn vorhin habe ich euch, wie Anfang im Video erklärt, gezeigt, dass man diesen Sprengring rausmachen kann, was ich natürlich auf der anderen Seite gemacht habe, aber normal nicht nötig sein soll. Und da ich das auf der anderen Seite ja falsch gemacht habe, zeige ich euch jetzt oder probiere ich jetzt mit euch zusammen aus, ob das auch so funktioniert, wie es passen soll.